Hat die Weichselgartnerin a neies Auto, ha? Siehst das? Die braucht aa schon a SUV, weil's bei ihrem Alten mit ihrem broaden Gsteil nimmer einikommen is. Frag mich bloß, wo die das Geld schon wieder her haben. Die haben doch erst das Haus aberweißeln lassen. Dararbeit haben die zwei sich das net. Sie den ganzen Tag beim Ratschen und beim Fressen und er hockt den ganzen Tag beim Wirt und bestellt sich eine Halbe nach der anderen. Zollbildchen. Ja, is schon recht, Weichselgartner. Ich komm ja schon. Es pressiert eh net, weil der Alte is grad einmal zum Metzger einigangen. Und es dauert mindestens a halbe Stund, bis sich die da durchgratscht hat. Ja, dann bringst mir noch a halbe. Siehst das? Sie den ganzen Tag beim Fressen und er den ganzen Tag beim Saufen. Und unsereins kann sich da einen Abend schinden. Gerecht ist das nicht. Na, gerecht is das net. Hast gehört? Der Reiter-Lois is gestorben. Wer? Der Reiter-Lois. Weißt das? Mit 68 Jahr. Viel zu jung. Ja, ja. Da werd schon sicher aa wer mitgeholfen haben. Also, weißt das? Die waren doch allweil gut miteinander. Na, werd sie ihn net plötzlich umbracht haben. Na, plötzlich net. Aber du warst bei derer noch nie zum Essen eingeladen. Sag mal, hast du das gehört, dass sie den Säuerjockel so gestraft haben? An Jockel? Na, was hat er denn angestellt? Angestellt hat er überhaupt nix. Der ist auf Österreich umgefahren zum Tanken und wieder zurück. Das hat 500 Euro gekostet. 500 Euro? Bloß weil er zum Tanken nach Österreich gefahren ist? Ja, wenn ich's dir sag. Ich hab gar net gewusst, dass das mittlerweile strafbar ist. Du, sag einmal, was hat denn der tankt? 10 Weißbier und sechs Stamperl Schnaps. Ach du. Also a bissel beneiden tu ich dich schon aa, gell? 3 Wochen Urlaub. Mit dem Wohnmobil quer durch England. Das tät ich schon aa gern machen. Ja, wir machen aber jetzt nicht England, sondern Italien. Ach so, wegen dem Brexit oder was? Ach, wegen dem Brexit? Na, wegen dem Linksverkehr. Ah, ich sag dir was, das ist überhaupt nix für mich. Das hab ich einmal ausprobiert. Zwischen Rosenheim und Irschenberg auf der Autobahn. Ah, da wärst du mit dem Ausweichen nicht fertig. Bist du narrisch, du.